Hallo Leute, wir sind hier gerade bei der Release Party, ja, ich weiß, es ist Donnerstag früh, also ein bisschen ist es her, aber wir wollen euch mal unbedingt jemanden vorstellen, das ist der Alex, der fährt ständig zu unseren Konzerten mit seinen Leuten, immer irgendwie so alle an Asozialfahne, vielleicht habt ihr ja schon mal gesehen, macht so eine feine Sahne-Fatpage, was weiß ich, all die ganze Frickscheiße, und den stellen wir euch mal vor, denn wir haben so eine ganz kleine Überraschung für den. Hier lernt ihr Alex kennen. Ich bin Alex, ich fahre seit Jahren feine Sahne-Fischbelähe hinterher, die Fahne ist auch in jedem Konzert angezuregen. Ich versuche halt, so gut wie es geht die Band, zu unterstützen. Also letztes Jahr alle bis auf drei und davor, seit 2010, immer so wie es geht auf jeden Fall. Das kleinste war wahrscheinlich Dillingen im Saarland und das größte war Bock am Regen. In Wien auf jeden Fall. So, wir sind jetzt hier im schönen Wolfesweiler, im schönen beschaulichen Wolfesweiler, nahe Saarbrücken, vor Alex' Wohnung, und das neben mir ist die Michelle, die Freundin von Alex. Der Alex denkt auch, dass ich arbeiten bin, ist selbst auch arbeiten bis heute Abend, und wir haben in dieser Zeit jetzt mal so alles in der Wohnung umgebaut. Ja, so dass wir hier mal reingehen können und ein kleines Konzertchen spielen können. Fangen wir an. Fangen wir an. Und dann haben wir uns ausgesagt, oder? Ja, genau. Ja, wie gesagt, das ist es. Ja, Mochi hat schon ein Video gepostet, weil er mir die Füße nicht stillhalten konnte, dass wir heute noch auf ein Konzert spielen im Goldenen Westen. Und das Geile ist, Alex hat es noch geliked. Feine Sahne spielt wahrscheinlich heute noch mal ein Konzert. Hier haben wir ein Facebook-Video gemacht. Aber handelt vor Gott, wo? Wir sind mega aufgeregt, hier stehen ja die Leute. Ich will so leise sein, und gleich, wenn er reinkommt, geht es mal ein Tickel, wirklich. Jetzt haben wir richtig krass aufgeregt, was passiert. Hi, Stefan. Du. Komm. Nee. Komm. Nee. Komm jetzt. Komm jetzt. Alles aufrauscht, von der Bühne bunt herauf. Alles aufrauscht, mehr im Bus als zu Haus. In Rausch, gehen wir auf. In Rausch, gehen wir auf. Rau, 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 rau. Rau, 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 rau. Viel zu viel auf einmal sage ich euch gerade. Viel zu viel auf einmal. Die Beste werden die Welt, wirklich. Danke, danke, danke!